glaab, dass unser Spiel jetzt do losgeht. Wo hammer mir jetzt do aufgewacht? Im Bad. Okay, meine Damen und Herren, los geht's. Warum hängt do der Blut so genagelt? Ich weiß net. Ich mag's aa gar net so genau wissen und nein, im Beichtstuhl mag ich gar net reinschauen. Mag ich gar net, nein. Wer eine so eine Scheiße baut, der hat's aa net anders verdient. Hört jetzt dieses Arschloch, das in dem Haus wohnt, mal auf, mir ständig das Licht abzudrehen? Wo is jetzt mein Panda-Beutel hingekommen? Wieso is die Tür zu? Wieso is die... Wer kauft denn seinem Kind bitte diese Psychopathenscheiße von Puppe? Warum? Warum tu ich das? Maul halten, Tür aufmachen, ja. Servus. Ja, natürlich hat's Kind einen begehbaren Kleiderschrank. Was? Offensichtlich Lucy, weil sie hat ja Kleider los, sitzt auf der Couch, schaut Fernsehen. Lucy sollt eigentlich, wenn's mich fragst, auf dem Fernseher sitzen und Couch schauen. Ich duck mich lieber mal. Oh! Oh, leck, Alter, fick dich! Hinweis, dein Verstand nicht rapide, aber jetzt helfen nur noch Tabletten, um bei Sinnen zu bleiben. Wie? Ah! Oh, leck! Oh Gott! Bist du nicht ganz dran? Oh, leck, die is hinter uns! Verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich, verpiss dich! Ich weiß aa net, wohin! Da brennt Licht, das is gut für uns! Jetzt mach halt auf! Mach halt auf! Oh, leck, Alter! Geh halt weg! Oh, leck, was geht denn? Alter, das is unfassbar, wie ohne Scheiß. Ohne Scheiß, gibt's dir das, gibt's dir das, was? Alter, ohne Scheiß, da is jedes andere Spiel so ein Witz dagegen, das ich jemals gespielt hab. Fuck you. Fuck you. Licht is gut, Licht is gut. Alter, is das schlimm, Alter. Das is so schlimm gemacht, Alter. Oh, leck, Alter! Da is ein Licht, du kannst da net her! Verpiss dich! Verpiss dich! Verpiss dich! Du, ja, was hast du jetzt? Du hast einen Spastischen! Du Epileppi-Spacko! Der stickt da! Ja, was soll ich jetzt da tun? Ey, ey, du bist gar nimmer so cool! Geh rein in die Wand, dann verpiss dich da drin! Ja, super, wie soll ich jetzt da vorbeikommen, kannst du mir das sagen? Jetzt probieren wir es einfach. Da gehst du hin. Lauf! Lauf, lauf, lauf! Wie oft muss ich mich da jetzt im Kreis drehen? Was? Ach, geh halt doch dein Maul. Magst du dein Maul halten, da, Micky? Halt doch dein Maul. Halt doch dein Maul. Wieso halt's net einfach hier? Ja, toll. Toll. Und ein Fotoapparat haben wir auch keinen mehr. Oh Gott, Alter. Ah, leck mich am Arsch. Ah, halt die Fresse. Halt die Fresse. Oh, leck! Wer spielt denn sowas freiwillig? Weißt was? So, hier, Katzenbaby. Oh, mei, schau die Babymieze an. Mei, schau die Babymieze an. Oh, die ist ja Baby, ja, Babymieze, oh. Oh, drei Babymizis, oh, drei Babymizis auf einem Haufen, der Cuteness Overload. Ja, lass mich raten. Ich schwör's dir bei Gott, Alter, fick dich. Okay, da rundum is nix. Wieso soll ich denn jetzt den Schrank aufmachen? Welcher normale Mensch macht denn jetzt den Schrank auf, wenn da drin e Bauser grunzt? Der Architekt von dem Haus hat, mein ich, e paar Mal zu viel am Lack oder gerochen. Ich glaub, ja, deswegen schnauft er auch so. Oder es ist en Luke sei Papp, keine Ahnung. Hinweis dann verstanden, ja, und? Oh, leck, Alter! Okay, jetzt kann's sei, dass ich e neues Headset brauch. Fuck you! Ja, genau, verpiss dich mit deiner Puppenscheiße, ich flipp aus! Gesicht mit Freudentränen. Oh, leck, Alter. Ich schwör bei Gott, ich schieb mir jetzt dann das Mikrofon so tief ins Maul, dass ich dro erstick und ins Krankenhaus kann. Da hab ich mehr Spaß, weiß ich nicht. Wer sich dieses Spiel ausdenkt hat, ist ein gottverdammter Irrer. Ein verdammter Irrer. Und wer sowas daheim alloa spielen kann, hat die fettesten Gackerl auf der... Weißt du, was mit der mit seine scheiß Fotos kann? Das hat's voll. Oh, lecker, was? Das solltest du erst mal. Warum? Ich hab ja gar nichts da. Reißt die Tür auf und führt sie auf, der Trottel. Das wollt ich nicht, ich wollt die Tür aufmachen. Der, wenn da außerspringt, ich flipp aus. Flipp aus, bin ich raus. Alter, da steht doch jemand. Liebes kleines Christkind, Jesuskind, Christkind, alles dasselbe. Ich weiß nicht, was ich da da hab. Gut, eigentlich weiß ich schon, was ich da da hab. Was hab ich da? Ich hab überhaupt... Oh, leck mich doch am Arsch, du Wichser! Weißt, was ich dir sag? Hundebaby. Oh. Oh, leck, Alter! Nein, nein. Oh, leck, Alter, du Fotze, du Dreckige! Schauen wir uns lieber das nochmal an. Hau bloß ab, ich hab e Holzbredel. Hau ab, ich hab e Holzbredel. Mach auf da. Mach mal da lieber auf. Ja, ja. Nimm mal das mit. Du verfickter Wichser! Wichser! Oh, leck, Alter, du verschissener Hurensohn! Du, der... Ah! Ah! Wo denn? Um Gottes Willen, Alter! Oh, leck, Alter! Ich hab die Schnauze so voll! Hallo! Möchtest du mich total verarschen? Das Spiel ist die schlimmste Scheiße, die... Oh, leck, Alter, du! Fick dich! Alter, ich säufert mich an von oben bis unten, ich... Das ist aus dem Ladescreen. Da haben wir noch nicht fertig. Was? Was bitte? Was? Was war? What? Seriously? What?